Wo bist du, Muse, die vergaß, So lang von dem zu sprechen, Was die Macht dir gab? Gabst Glut dem Nicht-Dich-Lied, Und unbelang das Ding, das dunkelnd dich Dein Licht erwarb? Komm, säumge Muse, kaufe schleunigst wieder Mit neuen Liedern die vertane Zeit, Dem Ohr sing, daß sie würdigt Deine Lieder, daß deiner Feder Kunst und Stoff verleiht? Auf, träge Muse, liebstes Antlitz schau, Ob Zeit ihm auch nur eine Runzel machte, Und wenn, sei Spötter dem Verfall, Daß auch die Welt Zerstörungswerk der Zeit verachte. Rühm schneller, als ihn treibt Des Lebens Schwinden, Der Zeitensichel Soll mein Lieb nicht finden.